Z'letscht Mal bei Let's Play Uncharted 4: A Thief's End auf Schweizerdeutsch. Okay, die Elena hat uns irgendwie gefunden. Tja, da ist es. Wer zum Teufel wohnt denn hier? Ich habe Sind keine wir wieder Ahnung. am Aber es ist die richtige Adresse. Can't remember. I can't remember. Gruselig. Ja, hier. Hure gross. Der Gang, den wollen wir erholen. Sieht nach Südostasien aus. Nice. Polaroid Und sagen. jetzt lächeln. Das ist doch nicht so. Das habe ich noch nie gesehen. Ja, ich auch nicht. Aber das. Nein, das ist eindeutig Mams Handschrift. Wo seid Als ihr da? Fraueli. Hey, zielen Sie nur auf mich. Gib mir mein Buch. Okay. Und was Das wäre jetzt? Lustig, wenn sie wegen dem in den Knast Warten wären wir gekommen. Auf die Polizei. Sie kannten Mom? Sie hat für mich gearbeitet. Wie ihr sicher bemerkt habt, bin ich sowas wie eine Sammlerin. Eure Mutter war die brillanteste Historikerin, die ich je getroffen habe. Ihr habt genauso Nice. viel Anspruch darauf wie ich. Nice. Wer weiß? Vielleicht beendet ihr ja eines Tages, was sie begonnen hat. Oh nein. Ah. Ja, also. Sind wir aus dem Schneider, ja? Ich regel das mit der Polizei. Alles okay? Nein, nicht. Heilige Scheiße. Hey, Ist Kopf. Oh. Da rauf, oder? Ja. Steig auf, Okay. los, komm! Los, halt dich fest! Oh, ich glaube, die suchen nach Nathan und Samuel Morgan. Ja, das sind wir. Mom glaubt, dass Sir Francis Drake hätte Nachkommen gehabt. Na, was sagst du? Nice. Nathan Drake. Sehr geil. Jetzt weißt du alles. Hey, Kumpel. Schön, dass du da bist. Wollte ich nicht verpassen. Danke, dass du mich gerettet hast. Diesmal hätte ich es fast nicht gemacht. Es war schon richtig daneben gewesen, dass er nicht erzählt hat von diesem Wir Job. Wollen also zur Nordseite der Insel. Ja, New Devon. Die Heimat der Gründer von Und schon Libertalia. von Anfang an ist der Und da ganze im Name Wald gelogen wieder. gewesen, sozusagen. Eigentlich. Der Schatz ist bestimmt dort. Wir müssen Sam retten, bevor sie ihn finden. Okay, dann geht's jetzt in dem Fall hier wieder bei der Hauptstory, wobei das vorher Prolog gehört ja auch zur Hauptstory, aber wir sind hier wieder zurück im Dschungel auf der Suche nach dem Sam. I guess. Wo, ja, trotzdem, dass er uns reingelegt hat, er ist trotzdem der Brütsch und den holen wir jetzt. Sieh mal, da oben. Ich habe mir den Wagen von Shoreline geborgt. Du bist Geborgt. von da oben runtergerutscht? Ja, das war der schnellste Weg. Jetzt müssen wir noch herausfinden, wie wir hochkommen. Ja, wie wär's mit hier? Hier. Okay, in dem Fall heisst jetzt eine Runde mit Elena unterwegs. Und ich? Also, ich kann natürlich die Superleiter schon während dem Klettern für uns runterlassen. Ja, was denn? Bist du schon lange hier? Oh, schick. Insel? Ein paar Stunden. Hast du die Kolonie gesehen? Ja klar, aus der Luft. Nicht unglaublich, oder? Ich habe mir nicht alles angesehen. Ich wollte vor allem dich finden. Klar. Juhu. Oh, so, jetzt sind wir jetzt schnell flotschnass. Genau, Games hinter dem Wasserfall, okay. Hier ist ausnahmsweise mal nichts hinter dem Wasserfall. Aber sonst findet man hinter dem Wasserfall immer Schätze. Haben wir, glaube ich, hier in diesem Let's Play auch schon mal. Und hat dir Sully alles erzählt über diesen Ort? Yep. Henry Avery, 400 Millionen. 12 Gründer, hunderte Siedler. So ungefähr? Ja, das umreißt es ganz gut. Mir war etwas langweilig auf dem Flug. Okay. Haben sie sich ein bisschen austauscht. Also ist Elena jetzt so voll dabei. Okay. Ist das ein Aufzug? Sieht ganz danach aus. Mann, Avery hat die besten Ingenieure seiner Zeit beschäftigt. Damit hat er bestimmt Nachschub flussaufwärts gebracht. Ah, okay. Ja, Da gut durch. möglich. Okay. Wir gehen doch einfach mal rauf. Über. Oh. Tada! Da ist ein Auto. Wir müssen nur da hoch. Nur dort rauf. Was meinst Absolut kein du? Wo Ding. lang? Ja, sehen wir uns. Ja, sehen wir uns. Psch. Jetzt hat es mir gerade die Stimme verschlagen, noch so gemütlich am Reden gewesen. Und dann hat Vatalio entschieden, nein, jetzt gehen wir baden. Oh, Wasserfall. Hinter dem Wasserfall ist aber nichts. Hüpf und hüpf. Oh, Skills! Okay. Ah. Ja, aber komme ich da auf, ist die Frage jetzt, oder? Es ist zu hoch. Wir müssen woanders lang. Ah. Es muss hier doch etwas geben. Ja, wahrscheinlich hat es da wieder irgend so eine Kiste. Oder ich weiss nicht was, aber man kann irgendwie umschieben. Oder well, I don't know. Ja, hier runter gehen wir jetzt nicht. Ja, was machen wir jetzt hier? Hä? Hä? Ah, okay. Oh, hat er Hier jetzt habe ich drüben. jetzt zu wenig gesehen, aber sehr wahrscheinlich hat er gerade einen sensationellen Hechtsprung. Also Na bitte, da kriege ich dich hoch. nicht Super. Hechtsprung, sondern einen Köpfler ins Wasser gemacht. So, auf mit dir. Zack. Wow! Oh oh. Wenn sie noch ein bisschen weiter berichten, kann ich auch Meinst du, es gibt aufklettern. noch einen anderen Weg hoch? Hey, hier oben ist ein Weg. Ja, schön. Da drüben ist ein Durchgang. Schau mal, ob du was Brauchbares findest. Ja. Wo drüben ist ein Durchgang? Hey, ich habe hier was. Warte. Genau, jetzt schießt sie irgendetwas runter. Vorsicht. Da. Und Ja. Genau so eine Kiste habe ich gemeint. So, jetzt kommst du. Jetzt kommst du mit. Oh, das Ding ist schwer. So. Tada! So, das sollte eigentlich schon länger. Oder auch nicht. Machen wir es halt schön hier bündig dran. Und jetzt längt's. Okay, da dran. Gumpen rein und Gumpen und rauf und tada. Wow. Hey, guter Sprung! Nicht schlecht, was? Okay. Wir müssen jetzt auch hier drüber. Super nett, so eine Frau zu verärgern. Ja. Selber schuld. Los, wir sehen uns drüben. I know it. Alles easy. Alles gut. Oh Gott. Alles klar. Halbwegs. Oh mein Gott. Alles unter Kontrolle. Versuch, hochzukommen. Ja, verstanden. Okay, langsam abarbeiten. Und jetzt hier haben. Schön, okay. Ich habe schon ein bisschen Schiss gehabt, dass er loslässt. Oder dass es irgendwie nicht greift, die Animation, dass er sich dort hebt. Das wäre nicht so cool gewesen. Hoppa! Und zack. Nate, Hallo! kommst du da irgendwie raus? Scheint eine Sackgasse zu sein. Ja. Vielleicht läuft der Aufzug noch. Das glaube ich kaum. Der ist 300 Jahre alt. Die Wetterkorrosion. Ich meine, wer weiß, ob der jemand. Oh, funktioniert. Oh wow, funktioniert, okay. 300 Jahre alt, zuerst noch so ein bisschen. Oh! Das ist so ein bisschen am Rummotzen, aber schlussendlich. Ist der Stock Herrenbekleidung. Oh Gott. Dass das Ding funktioniert. Irgendwie unglaublich. Oh, zu früh gefreut. Ja, was ist jetzt der Plan? Hä? Weißt du, wir sehen uns einfach oben. Ich habe irgendwie. Ah, okay, da hinten. Ich hätte schon wieder irgendwie Theorie aufstellen, irgendwie eine Befürchtung gehabt, dass ich doch noch nicht da dran hätte sollen sein. Well, that was not true. Da schnell schauen, ob wir da irgendein Schätzchen oder irgendetwas finden, aber da hinten sieht es nicht nach Schätz aus. Also, wie ist das gegangen? Nicht lackieren! Hui! So. Okay, loslassen und Viereck. Hast du meine Kippe? Ja, aber Sie sind klatschnass. Sie sind ins Wasser gefallen. Wer zum Teufel ist? Oh Gott. Die Helena, der hat einfach am draufstürzen auf anderen Dude. Sehr elegant, Schatz. Nichts dabei. Oh! Oh mein Gott. Take. Okay. Wo geht es Nein, zum nein, das ist gut. Das Weiter ist oben können wir es leichter finden. Ja, gute Idee. Okay, Nummer 1, Gun, okay. Ja, mal da am Weg entlang, würde ich sagen. Wenn es schon einen Weg hat, dann schon am Weg entlang. Schnell schauen, wie es mit der Farbe aussieht. Wunderbar. Ja, ich komme hier nicht über. Doch nicht. Ah, okay. Schon am Weg entlang, aber nicht direkt. Wenigstens bewegen wir uns etwas, oder? Uah. Yes, wir sind keine Couch Potatoes. Wir sind im Dschungel und werden beschossen und so Sachen. Das ist viel cooler als auf der Couch und ein Essen sitzen. Ja, es geht. Sieh mal, Shoreline. Die haben dein Auto. Genau genommen ist es ihr Auto. Sehen wir Ja. uns wieder. Ich würde sagen. Jetzt hier aber rutschen ist auch nicht das Schlauste, oder? Oder schon? Okay. Let's go. Jetzt hier. Ja. Ja. Ich nehme mich da rüber. Und jetzt gehst du schnell da rauf, bevor dich irgendjemand sieht. Und versteckst dich hinter dem Ding da. Ah, so geht mit Deckung, genau. Ich musste schon müssen studieren. Jetzt gehen wir irgendwann, wenn die Luft rein ist. Elena, sie sieht jetzt jemand gut. Nimm mich hier rein. So, gut. Oh, okay. Nicht so eine gute Idee gewesen. Oh. Okay, wir verschlossen einfach, bis wir eine anständige Waffe haben. Nämlich so. Ich will nicht auf sie schießen. Hallo? Got him! Okay, Jungs. Jungs! Können wir das nicht anders regeln? Wir haben alle das gleiche Ziel. Oh! Oh! Da war noch einer gewesen. Oh. Oh! Ha! Ah, das ist Helena, okay. Von wo? Krasser Dude. Deckung, gang in Deckung, gang in Deckung. Okay. Wieder mal relativ laut, hä? Ich halt auch Leute da. Weg! Oh mein Gott! Action! Okay, come on, der muss jetzt dort sein, oder? Come on, das sind Kopfschüsse. Was? Den mal einstecken. Aber so, das gefallene Hütli. Hüftfeuer, for the win. Ist jetzt etwa hoffentlich nicht mehr der, der vorhin ins Hütli gefallen ist, oder? Ja, mein Aim ist nicht on point. Aber somehow geht's irgendwie. Wollen wir einsteigen und einfach losfahren? Ist ein Versuch wert. Ja, let's go. Warum nicht? Aber wir haben jetzt eigentlich die Leute erledigt, glaube ich. Jetzt eigentlich noch schnell auch noch kurz da. Es hat. Okay. Ich glaube, das war's. Fräulein hat sein Buch jedenfalls zurecht. Weg hier, bevor noch mehr auftauchen. Ja, weg hier, absolut. Aber der Loot. Hat doch sicher irgendwo noch Loot. Oder auch nicht. In dem Fall, okay, das Spiel hat wahrscheinlich auch können so gehen, dass wir einfach von Anfang an uns neben diesen Shoreline-Dudes durchschleichen. Oh, ich darf fahren, yes. Neben diesen Shoreline-Dudes Flussabwärts. Bei den Fällen ist eine Öffnung. durchschleichen und dann einfach ins Auto rein. Flussabwärts. Yay! Come on, car, you can do this. Uah. Wow, sieh dir den Aufzug an. Der ist riesig. Ja, Jo. New Devon ist dann wohl da oben. Dann nichts wie hoch. Oh, oh la la. Oi, Eine Frage hätte ich. sehr geil Wieso gemacht. will Rafe Adler Averys Schatz? Das Geld braucht er ja wohl nicht. Er will den Ruhm. Er will keiner sein, der nur durch sein Erbe reich geworden ist. Davonlaufen gibt es für ihn nicht. Okay. Ja, Rafe und Shoreline passen gut zusammen. Er braucht ihre Kampfkraft, sie sein Geld. Tun sie das? Wirken doch gut ausgerüstet. Shoreline war in Bürgerkriege verwickelt, die nicht so gut ausgegangen ist. Nadine hat Daddy Sorry. Schlamassel geerbt. Sie hofft bestimmt, hiermit wieder groß rauszukommen. Ah, hier rauf wahrscheinlich, hä? Right? Ja, da geht's. Die Straße geht nicht. auf der anderen Seite weiter. Suchen wir einen Weg darüber. Ist nicht dort hinten? Hui! Hey, Nicht Vorsicht! gerade der sicherste Weg gewesen, jawohl. Aber, sorry! Und jetzt einfach hier über den Fels, oder? Ja, wohl nicht. Ja, auch nicht, oder? Oder geht es nachher hier unter im Wasser weiter? Nein, ich denke es nicht. Ich denke es nicht. Boah, mega viel Moos, oder was das ist an der Reifen. Wir haben nochmal da unser Kerli machen. Das ist ja. Oh. Ja, fahren, hä? Ja, fahren, hä? Jawohl, haben wir im Griff. Haben wir im Griff. Ja, wenn nicht dort, dann. Wo denn denn? Vorsicht. Ja. Also nein, von hier sind wir ja gekommen. Es muss doch fast irgendwo hier durchgehen. Ja, ich fände es schon mal lustig, einfach schauen, was passiert, aber es ist ein bisschen. Ah. Okay, nein. Das werden wir jetzt niemals herausfinden. Ausser natürlich, man muss am Schluss dann wirklich dort runter. Dann werden wir es herausfinden. How about this way? Der scheint ein bisschen besser zu sein als dort über die Klippe runtergehen. Aber da ich dort bin schauen, weiss ich, dass ich hier nicht schnell darf. Sonst lande ich genau am gleichen Ort. So weit, so gut. Weiter flussaufwärts. Darüber Okay. könntest du doch einen super Artikel schreiben. Allerdings. Der Aber das Artikel würde über wohl niemand glauben. flussaufwärts. Du könntest ja Fotos machen. Kamera nicht dabei. So ein Wow. Strich auch. Ich Und warum glaub, die ist Sam nicht direkt zu dir gekommen? Besten wollen uns Nachdem sagen, Rafe ihn befreit hat. wir sind auf dem Ich glaube, richtigen er Weg. wollte alles wissen, was Rafe zu Avery weiß, bevor er fliegt. Und er brauchte Zeit, um sich diese Alcazar-Geschichte auszudenken. Ah, hätte ich nur mal nachgeforscht. No! Was für eine verrückte Da würde sogar das Auto reinpassen. Dann hoffen wir mal, dass der auch geht. Okay. Das Auto, aber noch nicht jetzt, oder? Zuerst muss das Ding dort oben runterkommen. Und dann das Auto drin tun, jawohl. Okay, sehen wir uns um. Okay, dort oben hat es irgendetwas, wo ich dann wieder kann mein Seil dran schwingen kann. Jetzt müssen wir auch schauen, wie wir irgendwie dort in die Nähe kommen. Ob wir das mit dem Seil überhaupt können machen, okay. Gehen wir doch mal hier ins Häuschen. Und gehen wir doch wieder mal raus. Ah, jetzt hier das Seilwinde vom Auto dran binden. Jawohl. Dann bricht das Ding dort zusammen. Was das genau bringt, weiß ich noch nicht. Jetzt machen wir zuerst mal ein paar Notizen. Zahnräder sind nicht mit dem Wasserrad verbunden. Kriegen wir das hin? Wir müssen Ja, da oben ja. es uns ansehen. Oben die Zahnräder verbinden, unten beeindruckende Ingenieurleistungen für einen Haufen Piraten. Die Brücken wurden wohl von den Lehrlingen gebaut. Ja. So wie also einmal die eine Brücke, wo wir vorher einfach so drüber gelaufen sind, die ist nicht so safe gewesen. Okay. Jetzt nehmen wir da das Ding. Ah, jetzt ist sie ausgestiegen. Hä? Was soll das helfen? Wir werden sehen. Ich weiß es auch nicht, aber es hat. Elena, wenn du dir bewusst wärst, dass du in einem Spiel bist, dann würdest du die Dinger auch sehen, dass man es dran tun kann. Dann würde das vielleicht etwas bringen. Ah, okay. Ja, das hat wohl nichts gebracht. Das Wasserrad steht still. Das hilft uns aber nicht. Na gut, versuchen wir etwas anderes. Mo, irgendetwas wird das schon helfen. Theoretisch müsste es jetzt hier so bleiben stehen. Aber macht's nicht. Aber die Elena, oh, kann uns ja dann vielleicht helfen. Indem, dass wenn wir dort oben sind. Okay. Da sieht es nach kaputt machen aus. Machen wir kaputt, was es zu kaputt machen gibt. Jetzt habe ich ein bisschen Angst, dass man das nie mehr wieder kann. Doch. Was hältst du davon? Wir benutzen die Winde an den Balkon. Jawohl. Upp. Fertig. Und zack. Zurück. Ich bin dran. Okay. Wow. Okay. Hey, Nate. Geh aus dem Weg. Okay, Moment. Hui! So haben wir es wunderbar gesehen. Jetzt komme ich hoch. Danke. Aber ich habe die Befürchtung, wir hätten das Seil vielleicht jetzt schon so dran tun. Ausser Elena macht das dann selber. Aber das sehen wir ja jetzt gut, ob sie das macht oder ob sie das nicht macht. Wunderschöner Balkon, mit einer wunderschönen Aussicht, einer wunderschönen Kiste. Oh, was ist es? Servierschale aus Jade. Schick. Hübsche Farbe. Okay. Wow. Nehmen wir die Kiste hier. Und sehr wahrscheinlich hier hinten. Wenn ich sie dann könnte da raufbringen, was ich aber nicht kann. In dem Fall hier. Passt. Jetzt sehen wir gleich, ob meine Befürchtung richtig ist. Ich hätte doch gescheiter vorhin noch schnell alle, genau. Doch gescheiter vorhin noch schnell die Seilwände angeschlossen. Ich klettere höher. Braucht einen Aufzug, um den Aufzug zu reparieren. Oh mein Gott! Aha. Ich hab gedrückt eigentlich schon vorher, aber in dem Fall. I didn't want to, so. Es hätte aber noch gelangt. Okay. Hallo! Hatte jemand Zweifel? Jetzt kannst du. Ja, danke. She got it! Sie hat sogar schon montiert. Nice. Okay. Und let's go. Mein Mädchen. Ist das stabil? Ich mache jetzt die Winde los. Okay. Ich fahre das Auto zum Aufzug. Sehr gut. Ich weiß nicht, was ich so denke. Also, wir sind ja vorhin nicht wirklich gut gefahren, aber irgendwie ein bisschen flüssiger als die Helena. Okay, Los geht's. Reinstossen, jawohl. Aha. We did it! Somehow. Irgendetwas haben wir auch jetzt gemacht. Und er ist runtergekommen. Und geht schon wieder rauf. Nate, der Aufzug fährt. Komm her, schnell! Ja, ich Ich komme. komme. Ja. Der Aufzug bleibt ja extra noch stehen für mich. Hallo. Hallo. Hi. Ich hänge hier so rum. Nee. Jetzt? Vielleicht sollte ich. Egal. Hey, No. pass auf! Bleib unten. No. Nimm das Auto als Deckung. No. Ich versuche, sie zu flankieren. No. Oh, gäbig. Ja. Zuerst ist Sniper, hä? Got him. Noch einer, so ein easy Dude, der gerade eine Granate schiessen, aber sich anstatt selber Schlucht gesprengt hat. So. Nope. Elena, alles klar bei dir? Ja, alles klar. Aber das Auto hat ein paar Löcher. Ja, nicht so schlimm. Ich sehe fast nichts, aber ich habe einen Headshot gelandet, von dem her ist doch alles wunderbar. Leck, wie weit hinten sind die? Oh mein Gott. Oh mein Gott. Du kannst doch hier noch weiter rüber. Come on, tu doch nicht so. Ach. Ehrlich. Super. Oh. Schießt uns noch Granaten. Ah. Ah. So. Und euch dort oben schicke ich eine Granate. Jetzt sehen wir irgendwie gut, dass ich zielen kann. Ah. Die ist nie näher. Oh, keine Muni. Wechseln. Oh. No! Oh mein Gott. Be gone. Zum Glück ist heutzutage das Liftfahren nicht so extrem gefährlich. Nimm ihn. Und tschüss. Hui. Okay. Jetzt die Dudes sind immer wie weiter weg. Warum? Warum? Jetzt haben wir wieder einen in den Tod runterreissen. Oh! Und tschüss! Nice! Irgendwo hat so einen Sniper. Ja. Got him! Aber wir haben fast keine Muni mehr, also würde ich mal einfach sagen. We take those. Okay, mal sehen, was ich tun kann. Ja, ich komme gleich. Warte. Oh. Oh. Ich sehe nichts. Aber genug. Ich sehe zwar nichts, aber ich sehe genug. Oh, Deckung. Zuerst der da hier. Ich sehe das Fadenkreuz fast nicht. Das ist nicht sehr gäbig. Ich habe das Gefühl, die Kisten gehen irgendwann kaputt. Ich auch, nämlich. So, komm jetzt vor. I got him! Oh. Okay. Oh. No! Niemals! So. Sterbet der Shoreline Dudes. Dann ist hier ein leichtes Ziel. Das ist, glaube ich, ein One-Shot. Oh. Sie wird jetzt oben schon lange abgeschossen und ich bin einfach hier irgendwie da ein bisschen im schönen Wasser rumplanschen. Wie komme ich jetzt drüber? Ah, okay. Like a hero. Whee. Finger weg! Oh, okay. Heilige Scheiße! Bist du okay, Nate? Ja, so. Komm schon! Okay. Oh, darf ich wieder fahren? Das ist so genial. Sicher? Dankeschön. Du machst das doch gut. Ich komme Nach sofort. all dem brauche ich eine Pause. Definitiv verdient. Du hast Lift gefahren, du hast nicht Auto gefahren. Aber ist schon gut. Ich fahre doch gern mit dem Auto das um. Ich habe mir überlegt, diese ganze Mechanik und Architektur sind doch nicht billig. Meinst du, vom Schatz ist überhaupt was übrig? Das haben wir uns auch gefragt. Ah, Da ist der Aufzug. Nochmal. Wir Ah ja, müssen der durch die andere. Stromschnellen. Gibt's Oh, im yes. Auto Rettungswesten? Da freue ich mich jetzt drauf. Wird schon schief. Keine Chance, die Strömung ist zu schnell. Oh Mann. Oh Mann, come on. Können wir halt hier durch? Und jetzt hier über oder so? Wow, Moment. Hoppala! Ah, so. Ich habe Tada! die Kontrolle wieder. Wir sind bald da. Du hast Ja, nicht nicht immer zufällig was gehabt. zum Umziehen dabei, oder? Ja klar, Super. im Flugzeug. Jetzt hier brichst du echt durch. Oder auch nicht. Der Damm da. Fahren wir durch Schleusentor. Ja. Durchfahren, ja, das Ding ist, wenn es eine Schleuse ist, dann heisst es ja sehr wahrscheinlich, dass dort sehr viel Wasser wird rauskommen. Also tun wir doch das Auto gescheiter mal hier hinten stehen. Und ich schaue mal, was sich machen lässt. In diesem Sumpfgebiet innen. Somehow muss ich da rüberkommen, hä? Ah. Yes. Du, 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 du. Du, du, du. Das Lied kommt mir bei so vielen Games immer wieder in den Sinn. Bei so Abenteuerspielen. Dann mal los. Ich bin froh, gibt es noch andere Melodien. Du darfst es im Fall drehen. Was? Muss ich den Stick drehen? Aber hä? Logische Richtung wäre doch so ein bisschen gegen runter rechts. Ah! Ich muss das Dreieck einfach behalten, so einfach. Oder auch nicht. Hä? Das ist jetzt ganz, ganz ein schöner Moment. Ja, bin ich der Einzige, der in diesem Spiel hier das Problem hat, oder hat es das auch schon gegeben? Vorher habe ich ja Dreieck. Vielleicht spammen? No? No? Ziehen. Gegen runter. Stossen gegen vorne. Ziehen gegen aber rechts. Ziehen gegen auf rechts. Ziehen gegen aber links. Ziehen gegen auf links. Jetzt hätte ich es fast gehabt. Ah, das ist der richtige Winkel. Ich verstehe das nicht. Ich verstehe das nicht. Ich verstehe das echt nicht. Das ist doof. Oder ist es noch gar nicht möglich? Das hätte man ahnen können. Was? Das hat zwei, hä? Und hinter Tür Nummer 2? Come on. Was ist denn, wenn ich gar nicht drücke, sondern echt Dreieckli? Ah. Hier scheint zu gehen. Gut gemacht. Ich glaube, diesen Moment werde ich nicht rausschneiden. Oder respektive ich. Ich hasse es sonst etwa ein bisschen so, dass ich das Zeugs spule. Aber ich spule nicht. Und das ist jetzt halt so, ja. Ah, I see, okay. Ich hatte eigentlich vorhin schon die richtige Lösung gehabt, egal. Normalerweise tue ich so Zeug selber rausschneiden, oder also nicht rausschneiden, sondern spulen, aber ich finde, das ist ein ganz lustiger Moment, wo ich einfach das Gefühl habe, das Game hat irgendwie einen Bug oder so. Oder, also, das war wirklich vorhin zu meiner Überlegung gewesen. Irgendetwas mit dem Game ist nicht richtig. Anstatt einfach mal Dreieckli zu drücken und einfach zu warten und dann zu schauen, was es mir anzeigt, habe ich halt die ganze Zeit versucht, irgendwie zu bewegen, zu drehen mit dem Analogstick und das war nichts. Aber wir haben es jetzt gleich geschafft. Und ich glaube, sie hat umparkiert. Alles gut. Hä? Was hättest du jetzt gemacht, wenn da eine riesen Flutwelle wäre rausgekommen? Hä? So. Wie kommen wir da rüber? Das sieht nach einer Schanze aus. Well, we try, I guess. Hier rauf sieht. Ist möglich. Ich würde sagen, sieht unmachbar aus. Warte ab. Festhalten! Ah, geschafft. Hey, du Nice. bist überrascht. Vielleicht ein bisschen. Hat da irgendwie so. So fast ein bisschen zombie-mäßige Geräusche, aber es kann einfach nicht sein. Weird. Lauert hier irgendwo ein Sumpfmonster, von dem wir nichts wissen. Ups. Da muss es etwas haben. Fischkopf, wir brauchen die Leiter nicht. Der Aufzug, Wärter-Typ. Der Aufzugswärter-Typ? Ja, genau der. Der wohnt hier. Sie wussten wohl, dass eine große Sache im Gange war. 5. Juni 1718. Eine weitere Ladung unbeschiffter Kisten kam vom Hafen auf flussaufwärts. Diese wurden jedoch von einer Gruppe bewaffneter Soldaten begleitet. Trotz einiger Bedenken begann ich, die Kisten auf Vollständigkeit zu überprüfen, bis mir eine Stimme in schroffem Ton befahl, aufzuhören. Ich war erzürnt, dass mich jemand wie einen gewöhnlichen Gauner herumkommandierte. Aber als ich mich umdrehte, blickte ich in die Augen von Gründer Two. Es war das erste Mal, dass ich einen der Gründer leibhaftig sah. Oh. Meine Kehle wurde trocken und ich rang mit den Worten, die ich sehr sorgfältig wählen musste. Ich erklärte ihm, dass ich den Inhalt nur auf ihr korrektes Gewicht prüfen wollte. Aber er sagte mir mit Nachdruck, dass dies nicht nötig sei. Ich war erleichtert, als etwas anderes sein Interesse weckte. Um ehrlich zu sein, konnte ich einen Blick in die Kisten werfen, bevor Gründer Two mich unterbrach. Säbel, Pistolen und Schießpulver. In Anbetracht der Anzahl der Kisten würde ich sagen, dass man damit eine Armee versorgen könnte. Ich habe Eleanor nichts davon erzählt, weil sie ihre gesamte Aufmerksamkeit dem Verschwinden ihres Bruders Jack widmet. Aber ich muss es meinen Freunden sagen. Die Gründung Libertalias beruht auf Idealen, die es wert sind, verteidigt zu werden. Sogar gegen die Gründer selbst, wenn es nötig sein sollte. Sobald ich sicher bin, dass Eleanor und die kleine Abigail außer Gefahr sind, werde ich mich in die Stadt begeben, um die anderen zu informieren. Bis dahin werde ich mich bedeckt, jedoch meine Augen offen halten. Okay. Ja, ist interessant, aber es ist nicht wirklich so storyrelevant. Okay, das ist schon nicht Story. Ah, das gefällt mir. Was ist das? Räuchergefäß aus Zinn. Schön. Und oben mit irgendeiner Art Tier mit einem verkehrten Kopf. Ich würde jetzt mal sagen, das ist ein Wolf oder ein Hund oder ein Drachenhund oder ja. Ich habe keinen Plan, was es ist, okay. Gut, wir können weiter. Kommen Sie bitte mit. Gut, dann würde ich sagen, wo stehe nicht Wie stehen die Chancen, dass der Aufzug geht? Ah, bis jetzt waren es 2 von 2. Ja, das heißt, das nächste Desaster steht an. Das Wasserrad. Yay. Ein gutes Zeichen. So, vorderste Front. Chill du doch mal im Auto. Ich geh doch mal schauen, was man da machen kann. Wenn man was machen kann. Da komme ich alleine nicht auf, vielleicht mit der Hilfe vom Auto, oder vielleicht auch einfach hinten durch. Oh! Es ist jetzt schneller gegangen als erwartet. Es glänzt. Oh. Kombinationsschloss aus dem 18. Jahrhundert. Schickes Ding. So ist Wett, ja. Würde ich also nicht nein sagen. What now? Mal da rüber? Vielleicht? Ich tue die, die 2 goldige ist gerade ein bisschen, sonst sehr wenig Patronen. Vielleicht funktioniert ja das ganze Zeugs schon, muss eigentlich gar nichts anderes machen als kein Plan was. Als davor irgendwo einen Hebel ziehen? I don't know. Zum Beispiel hier einfach Dreieck drücken. Kannst du mir helfen? Und das Ding einfach auflüpfen. Jetzt wissen wir zum Glück, oder jetzt sind zum Glück wieder, wie das funktioniert. Ich halte hoch. Hol den Wagen. Go for it! Ich drücke Dreieck so fest ich kann. Nice! Ah, ist das schwer. Okay. Wenn das mal Okay. Mal schauen, ob's jetzt wieder ähnlich aussieht wie letztes Mal. 3 von 3. Einfach wunderbar, die Piratentechnik. Nicht schlecht, muss ich so sagen. Das kann natürlich auch ein schönes Thumbnail sein hier, wenn er sich noch drehen würde. Wow. Wie auf einer Postkarte. Ja, Libertalia. Wunderschöne Landschaft. Und Schießereien auf Leben und Tod. Ein bisschen schöne Winkel versuchen zu Wieso finden. hast du deine Meinung geändert? Hm? Na, du wärst fast nicht zurückgekommen. Na, sollte ich abhauen, während du bis zum Hals drin steckst? Und weißt du, dann war da noch Kann. dieses Ehegelübde. In guten wie schlechten. Ja, Oh, das hat in guten wie schlechten. Pissed. Ja, okay, sie hat jedes Recht dazu, richtig pissed zu sein. Absolut. Hier. Ah, los, hilf mir mal. Hoffen wir doch, dass das gut kommt bei diesen zwei. Klar. Okay. Okay. Weißt du selbst, wenn du glaubst, mich damit zu schützen, hast du kein Recht, mich so auszuschließen. Worum es auch gehen mag, wir sollten darüber reden und uns darum kümmern. Gemeinsam. Als Team. Ich weiß. Wirklich, es ist nur. Ich. Weißt du was? Konzentrieren wir uns. Das hat bis später Zeit. Okay. Weiter geht's. Nächster Halt, New Devon. Mega schön hier. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Mit der Musik ist grad mega stimmig so. Wow. Beautiful. Just beautiful. Jetzt hätte ich heute das Spiel auch schon gespielt, aber ich kann mich nicht daran erinnern, dass es so schön gestaltet ist. Wir sind hier, Sully. Wo bist du? Noch in der Luft. Ein paar Shoreline-Fahrzeuge sind unterwegs nach Norden. Werden wir wohl bald sehen. Geht euch beiden soweit gut? Es gab ein paar Probleme, aber so weit, so gut. Okay, gut. Meldet euch, ja? Ich bin immer gern auf dem Laufenden, okay? Wir versuchen's. Alright. Over and out. Ups. Okay, wir müssen über die Brücke rüber. Gut festhalten. Das ja. Oh, go, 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 go! Verdammt! We're not okay. Oh Gott. Kann nicht! Die Strömung ist zu stark. Macht sich bereit. Kann ich fahren? Einfach so eine Nate. Minime. Da, wir können die Felsen hochklettern. Okay. Los, los! Hallo! Oh, no. Okay, I see, I see. Oh! Okay. Okay. Auch ist nicht okay. Komm schon. Ich komme. Hier drüben, schnell! Okay, er ist recht weit hochgekumpelt. Okay. Das war krass gewesen. So viel zum Wagen. Ja. Da ist Geschichte. Ja. Komm, Ich wollte dich nicht schützen. Es ist nur, ich habe geschworen, dass Schluss ist mit diesem Leben. Das haben wir beide. Ich habe den Schwur gebrochen. Ich habe nichts gesagt, weil ich hatte Angst, Angst wovor? Dich zu verlieren. Oh. Ich schätze, ich wollte mich selbst schützen. Verstehst du? Understandable. Wir haben noch eine weite Strecke vor uns. Ja. Aber Wir gleich sollten nicht. weiter. Gleich nicht gut. Ja. Hier lang. Okay. Sie scheint zu wissen, wo durch. Finde ich sehr hilfreich. Oh, sorry. Zumindest sind wir auf der richtigen Flussseite. Ja, das wäre übel gewesen. Ja, und eigentlich gar nicht mal so bad, dass die Brücke jetzt kaputt ist. Also ja, irgendwie müssen wir auch zurückkommen, genau. Aber, ja. Gute Idee. Also, wie kommen wir da hoch? Was soll ich sagen? Avery hatte damit schönen Unfall. Aber es ist halt auch gut, dass Shoreline jetzt sozusagen keine Möglichkeit wahrscheinlich hat, hier rüber zu kommen. Habe ich es jetzt abgeschossen? Ah, schau eins. Da geht's durch. So. Was gefunden? Schon wieder längere Folge, hä? Schon die letzte ist länger gegangen, die geht jetzt auch wieder länger. Aber ich finde es Hammer, also. Ich weiß nicht, wie es ist zum Zuschauen, ich finde es Hammer zum Spielen. I see, okay. Da. Ja, so. Und so. Da. Wow. Wie bist du von dort oben rübergekommen? Vielleicht ist sie ein Jumper. Who knows? Wer weiß. Oh. Oh, ganz allein hier? Eine Notiz. Und wieder mal vorlesen. 1. August 1718. Ich habe mich um Mitternacht von Eleanor und der kleinen Abigail verabschiedet. Sie haben sich den anderen Flüchtlingen an Bord der Swiftsure angeschlossen, auf der Suche nach neuen Ufern. Ich bete, dass ich bald wieder bei ihnen sein kann. Die Gründer haben mir alles genommen. Sie haben alles genommen. Sie haben allen alles genommen. Das bisschen Gold, das ich beisteuern konnte, ist nun weg oder befindet sich hinter den hohen Mauern von New Devon. Wir werden es bald erfahren. Bei Sonnenuntergang holen wir uns unser rechtmäßiges Eigentum zurück. Sie konnten uns nicht am Schatzhaus aufhalten, also werden sie es jetzt auch nicht tun. Meine liebste Eleanor, meine süße Abigail, sollte ich hier mein Leben lassen, sollte ich euch enttäuschen, seid gewiss, dass ich nur unser Glück und unseren Wohlstand im Sinn hatte. Vielleicht könnt ihr dieses Ziel selbst noch erreichen. Liebe Grüße. Weiß nicht wer. Nein, das hat nicht gestanden. Gut. Tja, Ruhe in Frieden, Piratenfreund. Aber jetzt. Aha. Yes. Ich nehme mal an, das ist der richtige Weg. Ich weiß nicht, ob man dort schon von eigentlich unten hätte können. Ja, sieht ganz okay aus. Sieht aus, als wären wir da oben. Wow. Oh, wow. Oh, was? Den Kleidern nach sind das Siedler. Vielleicht gab es einen Kampf? Nein, das glaube ich nicht. Sieh dir ihre Positionen an. Ja, du hast recht. Sie wurden gestapelt oder einfach gegen die Wände gelehnt. Sie waren schon tot, als man sie hergebracht hat. Das ist ein Massengrab, Nate. Noch ein bisschen mit der Schädel rumschütten, oder was? Hallo? Wer ist das? Sieh dir das Schild an. Verräter. Verräter. Einer der Rebellen. Eine schlimme Art zu sterben. Boah. Hier ist Da noch ist echt dort drinnen verhungert, so wie der auch. Eieiei. Pirates, hä? Ja, ich muss mit so diesen Dingen rüberschwingen, oder? Sieht ganz genau aus. Sorry, Cole. Nicht böse gemeint. Tada! Mehr Galgen. Wo? Ja, dort nix. Da unten ist irgendwie auch mal irgendetwas gewesen. Okay. Oh mein Gott.